Und jetzt wird es ein kritisch. Darum so sehr. Ja, und Einfach zum Dö. Zum Dö. Die sind dö. Ist dir das? Und darum zu glücklich. Verstärkt werden sie durch Koffein. Ich habe wirklich noch kein einziges Mal im Video an die Hände gehabt. Ever. Bei der Kernfusion verschmelzen die Atomkerne ineinander. Miteinander. Das heisst, ein Einstellungsvermögen. Sondern einfach Bio. Bläsli. Das ist gestorben. Und man hat Lust zum Vorausgehen. Sorry. Nochmal. Zwischen den beiden Händen geben. Sendet das Hirn als Schutzmechanismus Impuls an Bern. An Bern. Wenn unser Gegenüber. Oh nein. Atmen hilft. Punkt. In einem Selbstexperiment jeden Tag, jeden. Mann, die Zunge! Das Hirn wäre jetzt okay gewesen.